Der Hyperloop scheint wirklich unaufhaltsam zu sein. Entgegen allen Skeptikern klappt alles wie am Schnürchen und nachdem Anfang des Jahres der Startschuss für die erste europäische Teststrecke gefallen ist, gibt es jetzt schon die erste fahrfähige Kapsel zu bestaunen. Wie, was, wo? Jetzt in Klicks und Science Fiction in den Elon Musk Chroniken. Hier gibt es täglich Science Videos, abonniert den Kanal, dann verpasst ihr nichts. Herzlich willkommen. 1, 2, Elon Musks Idee eines Hochgeschwindigkeit-Transportsystems durch Vakuumröhren scheint doch gar nicht so schlecht gewesen zu sein. Die Entwicklungen scheinen richtig schnell an Fahrt aufzunehmen und das im wahrsten Sinne des Wortes. Er selbst ist ja nur am Rande damit befasst. Kommerziell entwickelt wird der Hyperloop dagegen von Firmen, die gar nichts mit Musks Firmenimperium zu tun haben. Eine davon ist Hyperloop Transportation Technologies, Hyperloop TT, und die haben jetzt die erste Kapsel vorgestellt. Dirk Alborn, CEO von Hyperloop TT, dazu: Bei Hyperloop geht es um mehr als schnelle Beschleunigung und das Brechen von Geschwindigkeitsrekorden. Es ist eine echte Chance, ein effizientes und sicheres System mit einem einzigartigen Erlebnis für die Reisenden zu erschaffen. Und Musk hatte die bahnbrechende Idee, aber gab sie frei. Jeder darf entwickeln und bauen und die Idee ist super einfach: Rohrpost. Und die könnte der Magnetschwebetechnik jetzt im Nachhinein zum Erfolg verhelfen. Beim Transrapid hat es ja nicht so richtig geklappt. Das Prinzip: der Zug oder beim Hyperloop eine Kapsel wird in eine Röhre gepackt und in der herrscht ein Vakuum bzw. ist kaum noch Luft enthalten, ein sogenanntes Teilvakuum. Hochleistungspumpen pumpen die Luft aus der Röhre und erhalten das Vakuum. Der Effekt: es gibt keinen Luftwiderstand mehr. Das Hauptproblem und der Energiefresser jedes schnellen Transportes, das ist einfach weg. Wow, damit brauche ich für den Zug kaum noch Energie, ist er einmal beschleunigt. Es sollen Solarzellen auf den Transportröhren ausreichen, um für die Energie zu sorgen. Mit rund 1200 Kilometern pro Stunde soll er zwischen Metropolen verkehren, schneller als mit einem Flugzeug. Und Musk hält sich bei der Entwicklung eben vollkommen raus und besucht vielleicht mal einen der Standorte der Konkurrenten. Denn auch Virgin-Chef Richard Branson ist mal wieder mit am Start. Er hat das zweite Unternehmen, das am Hyperloop dran ist, gekauft. Aus Hyperloop One wurde Virgin Hyperloop One. Tja, mal sehen, wer das Rennen hier macht. Auf jeden Fall hat Hyperloop TT jetzt mit der neuen Kapsel die Nase vorn. Die neue Kapsel Quintero One ist rund 32 Meter lang, wiegt 5 Tonnen und enthält eine 15 Meter lange Passagierkabine. Die ist allerdings noch gar nicht eingerichtet. Gefertigt ist sie aus Vibranium. Nicht von ungefähr heißt es dieses Material genauso wie das, aus dem das Schild von Captain America gefertigt ist. Doch es ist ganz normalen irdischen Ursprungs. Entwickelt wurde es von dem slowakischen Unternehmen C2i. Es zeichnet sich durch eine besondere Härte und Steifigkeit aus. Es besteht aus Kohlefasern, ist also besonders leicht und 10-mal härter als Stahl und 2,5-mal so steif wie Aluminium. Darüber hinaus ist es mit Sensoren durchsetzt, die die Hülle ständig auf Temperatur, Stabilität und Schäden untersuchen. Zudem ist die Hülle der Kapsel mehrschichtig, also selbst wenn etwas passiert, bleibt sie sicher. Dabei soll eine neue Magnetschwebetechnik eingesetzt werden, bei der deutlich weniger Energie verbraucht wird. Permanentmagneten, die im sogenannten Halbach-Array angeordnet sind, sollen zum einen die Magnetkraft in die Kapsel nahezu auf Null reduzieren und im Gegenzug unten zum Transporttrack verstärken. Induct-Track heißt die Technik, die von Hyperloop Transportation Technologies angewendet wird. Und auf der Teststrecke mit dieser Technologie in Toulouse in Frankreich soll jetzt die neue Kapsel zum ersten Mal getestet werden. Sie ist erstmal nicht besonders lang, diese Teststrecke, 320 Meter. Die Röhren haben einen Durchmesser von 4 Metern und sind damit für Güter und auch schon für den Personentransport geeignet. Aber hier kann schon getestet werden. Im nächsten Jahr soll dann eine längere Teststrecke fertig werden, wo der Quintero One dann auch zum ersten Mal Passagiere transportieren wird. Wow, der Hyperloop scheint schneller Realität zu werden, als so mancher vermutet hätte. Ich bleibe auf jeden Fall dran und wenn ihr als erstes Neues zum Hyperloop und zu allen anderen Themen erfahren wollt, dann addet meine Telefonnummer hier bei WhatsApp. Dann erfahrt ihr von mir vor allen anderen vom neuesten Video täglich und garantiert. Und zur Begrüßung gibt es noch ein kleines Geschenk. Einfach hier draufklicken und natürlich nicht das Abo mit der Glocke vergessen. Und darunter geht es weiter mit, dafür auch draufklicken, Hyperloop, deutsche Strecke geplant. Ansonsten bis dann, bleibt dran.